Mehr Störche in Bayern. Laut Landesbund für Vogel- und Naturschutz gibt es in Bayern so viele Störche wie noch nie. So sind im vergangenen Jahr 1180 Störche gezählt worden. Auch für dieses Jahr rechnet der LBV mit einem weiteren Anstieg der Population. Die Gründe hierfür sind unter anderem ein aufwendiges Artenhilfsprogramm für die Vögel.